Guten Tag und herzlich Willkommen. Wir laden Sie ein zu einem Rundgang durch die historische Altstadt von Anweiler am Triefels. Sie befinden sich hier in der Verbandsgemeinde Anweiler am Triefels. Die Region wird auch als Triefelsland bezeichnet. Anweiler am Triefels ist die zweitälteste Stadt in der Pfalz nach Speyer. 2019 feierte sie ihr 800-jähriges Stadtjubiläum. Die Stadtrechte wurden 1219 von dem Stauferkaiser Friedrich II. verliehen. Anweiler am Triefels hat neben dem Zentrum vier weitere Stadtteile. Bindersbach, Greifenhausen, Quaichambach und Sahnstall. Hoch über der Stadt thront die Reichsburg Triefels, die ihre Blüte in der Zeit der Staufer erlebte. Auf dem Triefels wurden die Zeichen der kaiserlichen Macht, die Reichsinsignien, aufbewahrt. Heute kann man Nachbildungen von Krone, Schwert und Reichsapfel in der Schatzkammer besichtigen. Die Originale sind in der Wiener Hofburg zu sehen. Sie befinden sich hier am Messplatz, der von der Quaich durchquert wird. Genau genommen ist dies allerdings der Mühlgraben, der im Stadtbereich von der Quaich getrennt wird. Die Quaich fließt einige Meter entfernt an der Saarlandstraße und am Ambeerpark entlang. Der Fluss entspringt in der Nähe von Hauenstein im Pfälzer Wald und fließt weiter durch Landau bis nach Germersheim. Dort mündet die Quaich in den Rhein. Früher war der kleine Fluss ein wichtiger Transportweg. Holz und Steine wurden hier transportiert, vor allem für den Bau der Festung Landau. In Albersweiler wurde sogar eigens ein Kanal angelegt, einer der ältesten Deutschlands. Hinter Landau, bei Offenbach, sind die Quaichwiesen heute ein Paradies für Störche. Wer die Quaich in ihrer ganzen Länge entdecken möchte, kann auf dem Quaichtalradweg von der Quelle bis an den Rhein fahren. Wenn Sie auf das Gebäude der Sparkasse blicken, steht links davon das neue Rathaus von 1992, das die Verwaltung der Verbandsgemeinde Anweiler am Triefels und die Touristinformation beherbergt. Rechterhand führt der Weg am Bachlauf in die historische Altstadt. Schon sieht man die Reste der mittelalterlichen Stadtmauer über dem Wasserlauf.